Ich habe wirklich, also bis zum Schluss habe ich es aber wirklich noch nie gespielt. Drum. Ja, aber es müsste schon irgendwie aufhören. Andererseits, rein von der Story her ist es eigentlich, das passiert ja nach dem Singleplayer-Dings und GLaDOS hat einfach das Gefühl, ja, dann tue ich halt einfach mit Robotern, wenn Menschen zu kompliziert sind. Also geh mal schnell auf den Knopf. Endlos. Okay, der Plattform geht da Ah, rauf. okay, da kann man da durch. Also, Das heisst, wenn ich jetzt blank mal schnell. und blank. So, Genau. nein. Nein, ah doch. Noch ein bisschen. Ah, nein, es muss Ah. noch ein bisschen über, aber ja, das könnte vielleicht sogar noch länger. Steh mal drauf. Ja, viel mehr kann ich gar nicht mehr. Ja, steh mal drauf. Ja, ah, noch höher. Nein, das wird gehen. Ja, ja, es müsste viel höher, ja. Muss es Schaff höher ich's? sein? Ja, es muss Ah. höher sein. Und das ist, ja, dann muss Dort man geht's so. nicht. Ja, aber es geht nicht anders. Aha, doch. Ja, es Ja, muss ich so hab gemeint, sein. da ist eine Wand. Ja. Das ist, glaube ich, eher nachher. Ah, ist das für mich nachher? Ah, da musst du wahrscheinlich nachher einen Cube draufstellen, damit ich Ja, noch rüberkomme. kann ich auch. Ja. Und, Aber wohin? Dort echt. Ich glaube, wir müssen. Warte schnell. Ah, warte mal. Ich glaube, du musst genau den Cube in die Richtung transportieren, wenn du mal da drauf schießt. Ne, wobei. Ich kann nicht mehr schießen, ich kann nicht rausschießen. Mach mal Dings auf. Drück mal Knopf. So, warte. Ja. Warte schnell. Aber was bringt das? Bringt das etwas? Bringt gar nichts, ich komme gar nicht rauf. Aber warte schnell. Wir müssen. Die Kugel geht. Dort hinten muss die Kugel irgendwie. Schaffst du es rauf? Dann müsstest du wahrscheinlich im Flug Meine Portale gehen einfach weg. Ah. Ah, warte schnell. Also, die Kugel muss dahinter, das heisst, wir müssen den blauen Strahl am Schluss in die Richtung schicken, damit die Kugel dort oben stehen bleibt. Aber ich weiss Ah, nicht warte, ich genau hab das wie. gar nicht gesehen. Ich hab das gar nicht gesehen, Ja. warte schnell. Ah, die ist wahrscheinlich blockiert von dir möglicherweise. Ah, Geht er jetzt? so Ah. müsste es sein. So müsste Ah, es sein. okay. Jetzt musst du schon noch mal schnell Dings setzen. Aber warte mal schnell. Ah, da passiert nichts. Jetzt muss ich schnell noch liegen. Ah, da ist noch. Okay. Wie bist du übergekommen? Kannst du mich? Nein, shit, das geht auch nicht. Hey, du musst jetzt. Tu mal da den Gravity-Dingsbums wieder da lenken da. Ah, du hast die Kugel. Ich kann Kugeln, ja. Aha. Nein, eigentlich, nein, warte, das hat vorher gestummt gehabt. Da und Ah dann- nein, da musst du setzen, stimmt. Ja, auf der anderen Seite eben. So, jetzt, wenn ich jetzt nämlich die Kugel durch Dings schmeiße. Ja, wenn ich jetzt nämlich da drauf schmeiße. Ah, nein, das habe ich nicht wollen. Ah, help, shit. Ah, nicht gewesen. Jetzt können wir sie nochmal schicken. Ja. Blue was dumb enough to fall for your trap. Du Siech. Also das heisst, jetzt musst du da Portal nochmal da durch. Ah, für dich? Nein, Nein. für Strahl da, weißt du, damit du den nachher wieder bekommst. Okay. Und du musst links da die Tür da aufmachen. Die da. Gut, rot da. Also, jetzt Ah, nein, ja, genau. muss der. Nein, falsch gewesen. So. Nein, Nein, ich brauche Dings, ich brauche den Strahl da brauchst du durch. noch dort, ist, Genau. das ist es gewesen. Genau. Okay, ah, So. damit ich nicht wieder rüberkomme, ja. Hup. Und kommt. Jetzt tue ich. Sag du mir, wenn ich das Portal Jetzt muss. ist gut, jetzt. Okay. Also, dann bleibt er mal da. Da geht er wenigstens runter. Und ich muss jetzt den irgendwie dahinter befördern, wenn ich jetzt da. Ah, warte, weißt du was? Warte schnell, ich komme. Ich komme runter. Ja. Ja, also, ich mache da. Und schnell. Wie machen wir das am gescheitsten? Also, Ball. wo kommen wir an, wenn wir den Spicken ist zu weit links, das geht gar nicht. Warte jetzt schnell. Also, ich muss nur mal schnell schauen, wo der. Ah, da muss er ran, hä? Ja. Okay. Was ist da? Also. Ah, Nein, nicht runtergehen. Ah, jetzt So. schnell. Was ist da drin? Haben wir da? Okay, okay. Wie hast du es gemacht? So. Und dann, wo ist die Kugel? Da hinten. Und jetzt gump ich durch den Strahl runter und versuche, sie in den Strahl reinzuschmeißen und dann verwischt Du schaffst es bis dort hinten. Ich glaube es aber schon. Aber ich glaube, es geht der Bau geht kaputt, wenn du Nee, stirbst. nee. Nein, es geht nicht. Ah, ich dachte, Also, ich mag auch nicht, aber ich mag nicht. Ich glaub, ich weiß wie, bin aber nicht ganz sicher. Okay, jetzt müssen wir eh nochmal rauf. Ja, ich muss sowieso nochmal rauf. Also jetzt machst du das Ganze noch einmal, den ganzen Spaß. Oder wahrscheinlich kann ich es ja auch machen. Nein, ich kann es nicht machen. Doch, ich kann es machen. Gut, Okay. Also. Kugeln. Und jetzt machen wir. Jetzt machst du genau so. So und machst Dings Barrieren auf. Also sagst du mir dann wieder? Jawohl. Also, noch nicht. Gut, loslassen. Gut. So. Also, was habe ich jetzt vorgehabt? Der muss. Mach du mal die Barrieren auf. Aber schnell. Ah, fuck man, jetzt habe ich es verhängt. Mach mal da eine rote, warte schnell. Die andere Farbe So, halt dass von er dir. rückwärts. Nein, Genau. gut. Doch, da komme Genau. Ich. Nein, das geht Nein, natürlich nein. nicht. Nein. Du lässt den anderen dort. Da. Genau. Und jetzt mache ich. Scheiße, es geht gar nicht. Shit. Fuck, hast du gedacht, da? Ja, Oder- und dann der Rot auf der anderen Seite, aber das kannst du nicht. Stimmt. Die Idee ist schon gut, aber ich muss. Kommst du von dir oben aus zu dem? Nein. Nein. Durch die Glasscheibe durch kommst du nicht? Beim Schalter Nein. vorne? Wirklich nicht? Nein, es Ah, du geht kommst gar Glasscheibe nicht geht. durch. Okay. Genau. Warte jetzt schnell. Ja, okay, das geht mal nicht. Also das muss mal bleiben. Dann. Warte schnell, ich komme schnell runter. Nämlich. Habe ich eine Idee? Aber ich Ah, glaube, warte, ich ich muss hab den nicht. gar nicht setzen dort oben. Ich glaube, das macht gar keinen Sinn. Welcher? Der hat, wie mir vorher gesagt hast. Der dort? Ja, ich glaube, das macht. Ups. Doch, der Strahl muss ja irgendwie da rüber kommen. Damit er von da wegkommt. Nicht unbedingt, der kann ja grad direkt wieder dort raus. Ja. Du. Simi, hast du einen Vorschlag? Warte mal, wenn du raufgehst. Ah, shit. Bleib stehen. Ah, warte mal, gang jetzt. Jetzt könntest du da einen roten und dann die gelbe machen. Ich Ja, weiß aber das noch nicht Problem genau, ist was einfach- das bringt. Ja, wie wir die Kugel raufbringen. Ah, weißt du was? Kannst du die Kugel auf den Weg schicken, bevor und dann deine Portal setzen, bevor sie zu dem Gelben kommt. Jetzt mal. Weißt du, jetzt, so wie es jetzt ist, du bist oben, die Kugel ist auch oben. Dann tust sie du quasi zu mir runterschicken, aber statt dass sie da wie vorher beim Roten rauskommt, kommt sie halt da hinten beim Roten raus. Weißt du, was ich meine? Ah, okay, I see. Also da muss ich Kugel schnell Du musst mitnehmen, gucken, zum du musst kaputt gucken. machen. Ja, genau, die muss gar nicht weg. So, jetzt musst du mich nochmal Also. Aufschicken. Dann. So. Kommst du so? Ja, kommst du rauf, hä? Mhm. Okay, und jetzt kugelt es dir und dann mache ich diesen. Du setzt. Nein, den musst du eh nicht setzen, weil du gehst ja noch wieder runter. Aber. Und ich habe es verkehrt rum gemacht. So. Du musst jetzt Kugeln. Ah, Timing. Kugeln ansetzen und dann so schnell wie möglich runterkommen und den Gelb setzen und dann zu der Rot. Oh mein Gott. Das Ah, wird I see, I see, I see, I see. Oh. Ja, das wird hure knapp. Du musst zu mir kommen, weil du schaffst es nicht sonst. Ja. Ah, wobei, der bleibt stehen, er bleibt stehen, passt. Ah, Jetzt kannst okay. du den roten setzen. Ja, stimmt. Das ist doch keine Timing-Sache. Yay! Yes. Yes, Gut. das wär's gewesen. Easy. Easy. Das ist zu heftig Can't gewesen, bite Mann. my tongue anymore. You could solve this puzzle faster on your own. Orange is dragging you down. Ha! There, I've Ja. said it. Jetzt wissen wir's. Ah, puh. Muss ich mich noch irgendwie anders bewegen? Nein, jetzt. Uiuiui. Avocado, hä? Avocado? Was? Ja, nicht vergessen. Ja, sie hat jetzt uns Früchte aufgezählt, die wir uns sollten merken. Ah, okay. Avocado. Nein. Ja. Nein, sonst ist klar, es lohnt sich nicht, das Zeug aufzuschreiben. Aber ich habe es nur gedacht, weil eben der Announcer etwas gesagt hat und GLaDOS ist vielleicht was anderes. I have to agree. Orange is penalized 75 science collaboration points. Was ist jetzt? Gang, ah, nein, Zappelt's du kannst nicht, ja. Also, ich kann noch nichts machen. Ah, dort unten gibt es noch was. Blub. Ah, Oh, da warten kommt. wir. Ja, da ist Oh, schon gar shit. nicht alles aufgesetzt. Das sieht nach Todesfalle aus. Okay, also da haben wir noch irgendwas. Und dann dort über. Und. Jetzt irgendein Jumpy Jump oder so. Soll ich mal schauen, was du unten hast? Ah, das habe ich gar nicht gesehen. Ja, das nützt nichts. Ah, wir müssen im richtigen Moment. Okay. Welchen muss man zuerst? Und was bringt das? Wenn ich Wir müssen irgendwie im richtigen Moment die einzelnen auflösen. Aber das Problem ist, ich weiß gar nicht, wenn ich genau überhaupt in den ersten reinkomme. Ah, weißt du was? Dann mal schnell. Sorry. Dann mal schnell weg. Nein, hä? Du machst den da nochmal setzen da? Ja. Also, was haben wir da? Ah, warte, ich kann dich spicken. Ah ja, also. Wo? Spicken. Den da weg und dafür den da setzen. Nein. Ah! Den da setzen. Aber du musst da drauf stehen. Du musst auf den Knopf drauf stehen. Ich mache den da schon mal und beim Fliegen mache ich den rot. Und jetzt lass mich los. Okay, wo kann ich? Shit, ich kann die nie loslassen. Ich kann nie anschießen. Ah, du musst den Rot nochmal neu setzen, sonst anders geht's Ja, nicht. mach. Schießt du. Also. Das ist nicht gut. Das ist der falsche gewesen. Ha! Oh mein Gott. Das gibt's doch nicht, Mann. Und vor allem schießt du da drauf. Ah nein, warte, nein, der Rot ist ja egal. Ich muss echt den Rot setzen nachher. Okay. Also, dann mache ich jetzt da der Blaue, meinst du? Oder Violet? Nein, du hast mich ja nicht so dürfen wegtun. Ja, aber der, okay. Du hast gesagt, das ist okay. Nein, du hast da müssen. Alles gut. Warte, oder warte schnell, warte. Genau, du tust Ja, Da? jetzt ist gegangen. da hinsetzen. Ja. Und ich muss, warte schnell, ich Muss das so schon mal vorsetzen. Und den Rot tue ich dann nachher da drauf. Okay. Und ich hoffe, ich finde die Orientierung. Ja, das ist der Punkt. Ah nein, das ist Dings. Kann ich gar nicht Ah, setzen. du musst ne. Das kann ich nicht setzen. Du musst. Doch, du musst den roten da oben. Du musst quasi neu. Also Wenn ich du den brauchst noch hier und hier ein Portal, damit es dich aufhaltet. Ah, I see. Damit es I sich see, auffangen, ja. Also, aha. Oh Nee, shit, das wird noch schlimmer. Ja. Und Wegen nachher müssen wir das Gleiche Orientierung. noch umgekehrt machen. Auch noch. Warte schnell. Warte schnell. Du tust jetzt da setzen, hä? Mhm. Okay. Oh my goodness. Und du Probier. musst noch nach dort oben. Ja. Also. Wo bin ich? Wo bin ich? Wo bin ich? Ja, Ah, too late. keine Chance, Shit. das ist keine Chance, Mann. Es dreht mich völlig. Oh my goodness. Ja, du musst schauen, wie es dich dreht, dass du dich gerade richtig kannst umdrehen. Aber es ist zumindest Ah, warte. easy wieder auf Warte. nicht. Geh mal schnell weg vom Knopf. Ah. Also. Welchen Nein. musst du da setzen? Der Violett. Okay. Eins, zwei, drei. Ach so, du hast noch schon im Voraus noch. Ja, ich tue ja Dings den Strahl abbrechen, wenn ich den rot mache. Ja. Okay. Gut, Companion Cube habe ich. Was bringt mir das? Ja, wir müssen ihn draufsetzen da. Wo? Du musst mir irgendwie. Kannst du mir nicht? Ah, du kannst mir einfach Kannst du abschmeißen. einfach abschießen? Opa. Ja, und jetzt müssen wir es umgekehrt nochmal machen. Okay, das heisst, du musst. Ups. Du setzt dort und da. Ja. Der rote ist dort, geil. Aber das Problem ist. Ja doch, da komme ich an. Der rot muss ich da. Warte, Du tust was den muss eins, ich du tust den setzen? eins, irgendeinen Ah, ja. du tust mal da ansetzen. Ja, der andere ist dort. Und wenn du ganz oben bist. Ah nein, scheiße, es geht nicht. Doch. Du Das Problem musst. ist, ja, der Knopf, du bist weg vom Knopf gewesen, da habe ich direkt da drauf gesehen. Jetzt, wo das so da ist, siehst du nicht mehr da drauf. Wo sehe ich nicht mehr drauf? Da drauf. Wenn du da auf dem Strahl ganz oben bist. Oder? Du siehst auf der Plattform nicht drauf. Ah, das heißt, du musst jetzt. Okay, das heißt, ich muss beide Portale neu setzen, oder? Das Nein. Oder Nein, nicht? du musst. Wir müssen es so machen, wie wir es am Anfang haben wollen machen. Ich komme da drauf. Ja, Irgendwie. ja. So, Mann. Rot. Du musst da den Blau setzen. Also den Violett. Ja, das sowieso, ja. Ah, eben. Der, Also komm. Also ich drücke mal, hä? Ja. Also, los. Hallo? Ja, ist gut. Da, shit. Ja, Genau. ja. Okay. Also, Nein, die Orientierung. Jetzt habe ich mich geachtet, was für eine Orientierung das war. Egal. Also. Warte, ja. Warte, ich habe eine andere Idee. Wo bist du? Bist du schon da oben? Setz du deine Portal da und da. Wo? Da, einfach da und da. Okay. Und dann. So. Flieg los. Du gehst einfach rauf, setzt den ein Portal dann nachher da an. Sagst, wenn du so weit bist. Ja, dann schieße ich jetzt da drauf und muss ich noch etwas machen? Nein, der Rest überlässt mir. Also dann. Nein. Nein. Was hast du gemacht? Ich werde blockiert. Der geht natürlich weg, der unter mir. Ja, der lässt natürlich. Ja, ich habe es umgekehrt müssen machen, alles klar. Also da muss ich nicht so. Ne, warte jetzt. Du musst den Violett da ansetzen. Ja. Alles gut. Okay. Ja, das ist. Oh mein Gott, ey. Pff. Also Konzentration lässt jetzt langsam nach bei mir. Wir haben es viel komplizierter gemacht, als es war. Ja. These tests.